Zertifikat B1. Hören Teil 1. Sie hören nun 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie zuerst das Beispiel. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. व्यूवर्स मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप उससे खूब सारा फ़ायदा उठा सकें। और अगर व्यूवर्स आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो आप मुझसे कमेंट्स में राब्ता कर सकते हैं। Hallo Frau Meier, Thomas Hoffmann von der Deutschen Bank am Apparat. Sie waren letzte Woche zu einem Beratungsgespräch bei mir. Ich habe jetzt einen Überblick über Ihre Konten und möchte mit Ihnen gern über verschiedene Möglichkeiten sprechen, wie Sie Ihr Geld bei uns anlegen können. Bitte rufen Sie mich doch an und sagen Sie mir, wann Sie Zeit hätten. Ich bin immer von 8 bis 17 Uhr hier in meinem Büro, wenn wir auch aufhaben. Auf Wiederhören. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Frau Meier, Thomas Hoffmann von der Deutschen Bank am Apparat. Sie waren letzte Woche zu einem Beratungsgespräch bei mir. Ich habe jetzt einen Überblick über Ihre Konten und möchte mit Ihnen gern über verschiedene Möglichkeiten sprechen, wie Sie Ihr Geld bei uns anlegen können. Bitte rufen Sie mich doch an und sagen Sie mir, wann Sie Zeit hätten. Ich bin immer von 8 bis 17 Uhr hier in meinem Büro, wenn wir auch aufhaben. Auf Wiederhören. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 1 und 2. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage auf dem Flughafen. Der Lufthansa-Flug LH645 nach Frankfurt wird wegen schlechten Wetters Verspätung haben. Für die neue Abflugzeit achten Sie bitte auf weitere Ansagen. Falls Sie einen Anschlussflug von Frankfurt aus gebucht haben, wenden Sie sich bitte an die Information oder an den Lufthansa-Servicestand neben dem Ausgang A16. Die nächste Ansage erfolgt in 30 Minuten. Ich wiederhole, der Lufthansa-Flug LH645. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Der Lufthansa-Flug LH645 nach Frankfurt wird wegen schlechten Wetters Verspätung haben. Für die neue Abflugzeit achten Sie bitte auf weitere Ansagen. Falls Sie einen Anschlussflug von Frankfurt aus gebucht haben, wenden Sie sich bitte an die Information oder an den Lufthansa-Servicestand neben dem Ausgang A16. Die nächste Ansage erfolgt in 30 Minuten. Ich wiederhole, der Lufthansa-Flug LH645. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 3 und 4. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage im Kaufhaus. Liebe Kundinnen und Kunden, wir haben heute ganz besondere Angebote für Sie. In der Herrenabteilung bieten wir heute alle Lederjacken zum halben Preis. Nehmen Sie dieses einmalige Angebot wahr und greifen Sie zu. Aber auch für die Damen gibt es ein Sonderangebot. Für jede Bluse, die Sie heute kaufen, bekommen Sie eine zweite Bluse kostenlos dazu. Super Sonderaktion, die nur heute gilt. Wir bedanken uns für Ihren Besuch. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Liebe Kundinnen und Kunden, wir haben heute ganz besondere Angebote für Sie.
In der Herrenabteilung bieten wir heute alle Lederjacken zum halben Preis. Nehmen Sie dieses einmalige Angebot wahr und greifen Sie zu. Aber auch für die Damen gibt es ein Sonderangebot. Für jede Bluse, die Sie heute kaufen, bekommen Sie eine zweite Bluse kostenlos dazu. Super Sonderaktion, die nur heute gilt. Wir bedanken uns für Ihren Besuch. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 5 und 6. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Sven, hier ist Jochen. Ich wollte dir nur schnell sagen, dass sich meine Reisepläne geändert haben. Ich kann leider nächstes Wochenende nicht zu dir kommen, weil ich arbeiten muss. Aber aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Könnte ich dich vielleicht in 2 Wochen besuchen? Ich würde dann gleich mit dem frühen Intercity kommen. Der ist schon um 9:30 Uhr in Zürich. Wir könnten dann zusammen frühstücken. Wäre doch schön. Melde dich bald. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Sven, hier ist Jochen. Ich wollte dir nur schnell sagen, dass sich meine Reisepläne geändert haben. Ich kann leider nächstes Wochenende nicht zu dir kommen, weil ich arbeiten muss. Aber aufgeschoben ist nicht aufgehoben. Könnte ich dich vielleicht in 2 Wochen besuchen? Ich würde dann gleich mit dem frühen Intercity kommen. Der ist schon um 9:30 Uhr in Zürich. Wir könnten dann zusammen frühstücken. Wäre doch schön. Melde dich bald. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 7 und 8. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören den Wetterbericht im Radio. Und hier der Wetterbericht für Sonntag, den 3. Juni. In ganz Deutschland ist es für die Jahreszeit zu kalt. Im Süden ist es bewölkt mit Temperaturen zwischen 5 und 15 Grad. Im Westen wird es am späten Vormittag vereinzelte Regenschauer geben und die Höchsttemperatur liegt bei 18 Grad. Im Norden Deutschlands ist es wechselhaft. Erst sonnig und windig und ab mittags bewölkt mit Regen. Die Temperaturen liegen zwischen 6 und 14 Grad. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und hier der Wetterbericht für Sonntag, den 3. Juni. In ganz Deutschland ist es für die Jahreszeit zu kalt. Im Süden ist es bewölkt mit Temperaturen zwischen 5 und 15 Grad. Im Westen wird es am späten Vormittag vereinzelte Regenschauer geben und die Höchsttemperatur liegt bei 18 Grad. Im Norden Deutschlands ist es wechselhaft. Erst sonnig und windig und ab mittags bewölkt mit Regen. Die Temperaturen liegen zwischen 6 und 14 Grad. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 9 und 10. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Annette, hier ist Manuela. Ich brauche deine Hilfe. Wir sollen für den Weihnachtsbasar der Grundschule einen Kuchen backen. Du hast doch so ein tolles Rezept für einen Zitronenkuchen. Den hast du letztes Mal gebacken, als wir bei dir waren. Könntest du mir helfen, diesen Kuchen zu backen? Ich muss auch wissen, wo du das Zitronat gekauft hast. Also ruf bitte schnell zurück und nimm dir für morgen nichts anderes vor. Sie hören jetzt den Text noch einmal.
Hallo Annette, hier ist Manuela. Ich brauche deine Hilfe. Wir sollen für den Weihnachtsbasar der Grundschule einen Kuchen backen. Du hast doch so ein tolles Rezept für einen Zitronenkuchen. Den hast du letztes Mal gebacken, als wir bei dir waren. Könntest du mir helfen, diesen Kuchen zu backen? Ich muss auch wissen, wo du das Zitronat gekauft hast. Also ruf bitte schnell zurück und nimm dir für morgen nichts anderes vor. Ende von Hören Teil 1. Hören Teil 2. Sie hören nun einen Text. Sie hören den Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung, A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie hören im Radio einen Bericht über Madame Tussauds in Wien. Willkommen zu unserer Sendung Museen in unserer Stadt. Sicher sind Sie schon einmal im Prater gewesen, über den Riesenradplatz spaziert und haben sich gewundert, warum da direkt am Platz so viele Menschen vor einem Gebäude Schlange stehen. Das muss Madame Tussauds Wien sein, das berühmte Londoner Wachsfigurenkabinett, das nun schon einige Jahre lang in Wien Furore macht. Obwohl der Museumseintritt nicht gerade billig ist, gehört es zu den beliebtesten Zielen der Wien-Touristen. Aber auch für Wiener lohnt sich ein Besuch der lebensechten Figuren, denn man meint, diesen Menschen tatsächlich gegenüberzustehen. Vielleicht haben Sie sich auch schon mal gefragt, woher der Name des Wachsfigurenkabinetts kommt. Ganz einfach. Madame Tussauds war die legendäre Künstlerin, die vor über 200 Jahren anfing, Wachsfiguren zu kreieren. Ihre erste Figur stellte niemand anderen als den französischen Philosophen Voltaire dar. Es folgten dann noch Wachsfiguren von anderen Prominenten, bis Madame Tussauds eine ganze Sammlung davon geschaffen hatte. Diese Sammlung stellte sie zum ersten Mal 1802 in London aus. Das Museum Madame Tussauds überlebte in London einen Brand und die Luftangriffe des Zweiten Weltkriegs. Zerstörte Figuren wurden stets wieder nachgebildet oder ersetzt. Das Museum ist nach Personenkategorien geordnet. So gibt es kulturelle und historische Persönlichkeiten, Fernseh- und Musikstars, Filmhelden und so weiter. Die Personen, von denen eine Wachsfigur gefertigt wird, müssen auf jeden Fall berühmt und bekannt sein. Aber was ist nun neu in Wiens Madame Tussauds? Die Wachsfigur von Hermann Maier, dem österreichischen Skiweltmeister und Olympiasieger. Für die Museumsleitung gehört er nun einfach in die Abteilung Sportstars, da er so ein erfolgreicher Skifahrer ist. Und hier noch ein Tipp. Wenn Sie sich fragen, wie Sie die vorher erwähnten Warteschlangen umgehen können, bietet Ihnen die Webseite des Museums eine Lösung an. Sie buchen einfach die etwas teureren VIP-Tagestickets und kommen jederzeit in Madame Tussauds, ohne sich anzustellen. Falls Ihnen die regulären Eintrittspreise zu hoch sind, können Sie sich auch für ein Nachmittagsticket entscheiden. Das gilt ab 16 Uhr und ist um 30% billiger als das normale Ticket. Das war's erstmal von Ihrer Redaktion Museen in unserer Stadt. Es geht weiter mit Musik.
Ende von Hören Teil 2. Hören Teil 3. Sie hören nun ein Gespräch. Sie hören das Gespräch einmal. Dazu lösen Sie 7 Aufgaben. Wählen Sie, sind die Aussagen richtig oder falsch? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 16 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie sind in einem Supermarkt und warten an der Kasse. Vor Ihnen unterhält sich eine Frau mit ihrem Bekannten über ein Nachbarschaftsfest. Ach, hallo Herr Behrens. Das ist ja nett, Sie mal hier zu treffen. Hallo, finde ich auch. Dabei ist es ein Zufall, dass ich hier bin, denn ich kaufe sonst immer woanders ein. Aber heute war ich gerade mal in der Nähe und bin dann schnell mal hier reingekommen. Ach so, dann ist das ja ein netter Zufall. Also, mir hat das Nachbarschaftsfest letzte Woche sehr gut gefallen. Wir hatten auch Glück mit dem Wetter, es war nicht kalt und wir konnten so schön draußen sitzen. Richtig. Und das Essen vom Grill hat mir super geschmeckt. Ich wusste gar nicht, dass gegrillter Fisch so gut ist. Auch die Koteletts waren hervorragend. Den Fisch habe ich nicht probiert. Aber es stimmt, das Essen war lecker. Frau Seitzinger hat sich auch viel Mühe mit der Gartendekoration gegeben. Die Tische waren wunderschön gedeckt. Und später dann die Gartenfackeln und die Kerzen. Da stimme ich Ihnen zu. Es sah alles sehr schön aus. Ich wusste auch nicht, dass Herr Kunert Gitarre spielt. Der hat ja richtig Talent. Also, dass er nach dem Essen sich einfach hingesetzt hat, um uns vorzuspielen, fand ich schon toll. Manche Lieder kannte ich auch von früher. Mir hat die Musik auch gefallen. Es war so spontan und dadurch schön. Da denke ich mir immer, schade, dass ich nicht auch ein Instrument spielen kann. Das ist doch ein tolles Hobby. Allerdings. Ich glaube aber, um so gut spielen zu können, muss man schon früh anfangen. In unserem Alter wird das nichts mehr. Da wollte ich Sie noch etwas ganz anderes fragen. Wir sprachen doch auf dem Fest über die verschiedenen Wohngebiete unserer Stadt. Es ist nämlich so, dass ich in den nächsten Monaten umziehen muss. Mein Mietvertrag läuft aus. Sie sprachen da von einer neu gegründeten Siedlung im Grünen. Da arbeitet wohl ein Freund von Ihnen als Bauingenieur. Können Sie mir etwas mehr darüber erzählen? Gern doch. Das ist die Wohnparkanlage im Süden der Stadt. Die liegt eigentlich ganz gut, denn die S-Bahn fährt dort noch hin und das Zentrum ist nicht so weit. Die Anlage hat viele Wohnungen in verschiedener Größe, aber im Moment sollen die Wohnungen alle verkauft werden. Ich habe nichts von Mietwohnungen gehört. Ja, das hatten Sie auch neulich Abend gesagt, aber wer weiß, vielleicht gibt es ja doch etwas zur Miete. So, ich bin jetzt dran. Also, hat mich gefreut. Machen Sie's gut. Ja, Sie auch. Ende von Hören Teil 3. Hören Teil 4. Sie hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion zweimal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 23 bis 30. Dazu
haben Sie 60 Sekunden Zeit. Der Moderator der Radiosendung Diskussion heute diskutiert mit dem Studenten Stefan Western und der Professorin Dr. Heike Meiner über das Thema Studiengebühren. Liebe Hörerinnen und Hörer, hallo und willkommen bei Diskussion heute. Wie immer haben wir uns auch heute ein Thema ausgesucht, zu dem die Meinungen sehr stark auseinandergehen. Studiengebühren, ja oder nein? Zu Gast bei uns im Studio haben wir zwei Personen. Frau Professor Dr. Heike Meiner, die an der Ludwig-Maximilians-Universität München lehrt, und Herrn Stefan Western, Student an der TU München. Herzlich willkommen. Ich bedanke mich für Ihre Einladung. Danke und hallo. Nun zu unserem Thema. Frau Meiner, warum braucht die Uni überhaupt Studiengebühren? Zu meiner Zeit war das Studium doch auch kostenlos. Sicher ist es nicht schwer, sich vorzustellen, dass ein Universitätsbetrieb eine teure Angelegenheit ist. Da sind nicht nur Gehälter zu zahlen, sondern auch Gebäude instand zu halten, Büchereien zu bestücken und so weiter und so weiter. Dieses Geld bezahlt der Staat bzw. das Bundesland. Nun wird aber der Haushalt für Bildung und Erziehung ständig gekürzt. Man müsste also auch bei den Unis sparen, um mit dem kleineren Budget auszukommen. Aber wir möchten einen hohen Standard halten. Also ist es nötig, noch eine andere Geldquelle zu finden. Das ist zum Beispiel durch Studiengebühren möglich. Ja, Herr Western, was meinen Sie denn dazu? Natürlich möchte ich auch, und ich glaube alle Studierenden, dass die Universität uns eine gute und qualitative Ausbildung bietet. Aber sich jetzt Geld von den Studenten zu holen, ist der falsche Weg. Viele Abiturienten schreckt das ab, besonders die aus ärmeren Verhältnissen. Die fürchten dann, dass sie sich das Studium nicht leisten können. Dabei sollte ein Land doch dafür sorgen, dass viele eine gute Bildung haben. Warum wendet sich die Universität nicht an Firmen, die dann Sponsoren werden? Also, die Idee des Sponsorings hat die Universitätsleitung natürlich auch schon umgesetzt. Aber das ist in diesen Zeiten nicht einfach. Besonders schwierig wird es bei den Geisteswissenschaften, deren Forschungsergebnisse für die Firmen meist keinen direkten Nutzen haben. Firmen sponsern eben nur bereitwillig, wenn sie sich davon nicht nur einen Werbeeffekt, sondern auch eine neue, ihnen wichtig erscheinende Erkenntnis erhoffen. Und deshalb sind die Studiengebühren ganz wichtig. Ich denke, man kann da noch ganz andere Ideen umsetzen, bevor man sich an die Studenten wendet. Nur ein Beispiel wäre die Möglichkeit, auf der Uni-Website Werbung zu erlauben. Auf so eine Seite gehen doch garantiert täglich viele Menschen. Und da würden Firmen auch ganz schön für zahlen, um ihre Schreibwaren, Bücher, Computer oder anderes zu bewerben. Herr Western, ich kann mir nicht vorstellen, dass diese Idee nicht schon mal durchdacht wurde. Genau das wollte ich auch sagen. Das ist keine schlechte Idee, aber die scheitert zum Teil auch an der Gesetzgebung. Außerdem sehe ich durch Studiengebühren auch garantiert, dass die Leute, die für ihr Studium bezahlen, auch wirklich studieren und nicht einfach nur den Status und die Vorteile eines Studentendaseins ausnutzen wollen. Ich kann mir sogar vorstellen, dass viele junge Leute schneller studieren, wenn sie dafür zahlen müssen.
Also das glaube ich nicht. Viele von uns müssen ja schon jetzt für die Kosten der Lebenshaltung einen Job annehmen. Wenn diese Studenten nun auch noch Gebühren zahlen sollen, dann müssten sie ja noch mehr arbeiten. Und das bedeutet weniger Zeit fürs Studium. Daran erinnere ich mich auch. Wenn man nebenbei jobbt, braucht man für sein Studium länger. Oder im Extremfall hört man auch auf zu studieren und arbeitet nur. Wie sehen Sie beide denn die Lösung, die Gebühren in Form eines Kredits nach vielen Jahren abzahlen zu können? Dieser Kompromiss hört sich doch gut an. Ja, in der Theorie ist das zwar eine faire Sache, aber heute bekommt ja längst nicht jeder nach seinem Studium eine Arbeit. Viele schlagen sich mit unbezahlten Praktika durch, bis sie irgendwann etwas Reguläres finden. Das ist dann eben eine große Belastung, wenn man etwas abbezahlen muss. Die Situation auf dem Arbeitsmarkt ändert sich ja auch wieder. Und durch eine gute Universitätsausbildung ist die Chance doch sehr groß, dass man eine Arbeit findet. Deshalb brauchen wir ja das Geld, um den Studenten diese Ausbildung zu liefern und zu verhindern, dass sie dann arbeitslos sind. Mit einer Arbeit ist das Abbezahlen kein Problem mehr. Ich persönlich kann das nicht mehr so optimistisch sehen. Ich denke mal, früher war das anders. Hätten Sie denn als Studentin ohne Probleme Studiengebühren zahlen können? Das steht hier im Moment nicht zur Diskussion. Aber ich möchte Sie, Herr Western, etwas fragen. Wenn jetzt nur Langzeitstudenten bezahlen müssen, wie würden Sie das beurteilen? Ich denke, das trifft wieder die Falschen. Die meisten Langzeitstudenten, die ich kenne, brauchen so lange, weil sie eben nicht genug Geld haben und auch arbeiten müssen, um zu studieren. Für die würde sich die Situation noch mehr verschlechtern, wenn sie nun auch Studiengebühren zahlen müssten. Ich möchte hier nochmal eine neue Idee anregen. Könnten nicht Studenten und Professoren zusammenarbeiten, um die Regierung davon zu überzeugen, mehr Geld für die Universitäten zu geben? Dann wären doch alle zufrieden. Da könnten Sie recht haben. Was meinen Sie, Herr Western? Natürlich haben wir Studenten schon lange versucht, mit Besetzungen und Streiks auf die schwierige finanzielle Situation an den Unis aufmerksam zu machen. Aber die Professoren halten sich da meist zurück. Ich verspreche Ihnen, dass ich persönlich dafür sorgen werde, dass sich das ändert. Zumindest hier in München. An diesem Punkt ist leider unsere Sendezeit vorbei. Ich möchte mich bei Ihnen beiden, Frau Dr. Meiner und Herr Western, ganz herzlich bedanken. Den Hörerinnen und Hörern wünsche ich noch einen schönen Abend. Bis zur nächsten Diskussion heute. Hören Sie nun den Text noch einmal. Liebe Hörerinnen und Hörer, hallo und willkommen bei Diskussion heute. Wie immer haben wir uns auch heute ein Thema ausgesucht, zu dem die Meinungen sehr stark auseinandergehen. Studiengebühren, ja oder nein? Zu Gast bei uns im Studio haben wir zwei Personen. Frau Professor Dr. Heike Meiner, die an der Ludwig-Maximilians-Universität München lehrt, und Herrn Stefan Western, Student an der TU München. Herzlich willkommen. Ich bedanke mich für Ihre Einladung. Danke und hallo. Nun zu unserem Thema. Frau Meiner, warum braucht die Uni überhaupt Studiengebühren? Zu meiner Zeit war das Studium doch auch kostenlos. Sicher ist es nicht schwer, sich vorzustellen, dass ein Universitätsbetrieb eine teure Angelegenheit ist. Da sind nicht nur Gehälter zu zahlen, sondern auch Gebäude instand zu halten, Büchereien zu bestücken und so weiter und so weiter. Dieses Geld bezahlt der Staat, beziehungsweise das Bundesland. Nun wird aber der Haushalt für Bildung und Erziehung ständig gekürzt. Man müsste also auch bei den Unis sparen, um mit dem kleineren Budget auszukommen. Aber wir möchten einen hohen Standard halten. Also ist es nötig, noch eine andere Geldquelle zu finden. Das ist zum Beispiel durch Studiengebühren möglich. Ja, Herr Western, was meinen Sie denn dazu? Natürlich möchte ich auch, und ich glaube alle Studierenden,
dass die Universität uns eine gute und qualitative Ausbildung bietet. Aber sich jetzt Geld von den Studenten zu holen, ist der falsche Weg. Viele Abiturienten schreckt das ab, besonders die aus ärmeren Verhältnissen. Die fürchten dann, dass sie sich das Studium nicht leisten können. Dabei sollte ein Land doch dafür sorgen, dass viele eine gute Bildung haben. Warum wendet sich die Universität nicht an Firmen, die dann Sponsoren werden? Also, die Idee des Sponsorings hat die Universitätsleitung natürlich auch schon umgesetzt. Aber das ist in diesen Zeiten nicht einfach. Besonders schwierig wird es bei den Geisteswissenschaften, deren Forschungsergebnisse für die Firmen meist keinen direkten Nutzen haben. Firmen sponsern eben nur bereitwillig, wenn sie sich davon nicht nur einen Werbeeffekt, sondern auch eine neue, ihnen wichtig erscheinende Erkenntnis erhoffen. Und deshalb sind die Studiengebühren ganz wichtig. Ich denke, man kann da noch ganz andere Ideen umsetzen, bevor man sich an die Studenten wendet. Nur ein Beispiel wäre die Möglichkeit, auf der Uni-Website Werbung zu erlauben. Auf so eine Seite gehen doch garantiert täglich viele Menschen. Und da würden Firmen auch ganz schön viel zahlen, um ihre Schreibwaren, Bücher, Computer oder anderes zu bewerben. Herr Western, ich kann mir nicht vorstellen, dass diese Idee nicht schon mal durchdacht wurde. Genau das wollte ich auch sagen. Das ist keine schlechte Idee, aber die scheitert zum Teil auch an der Gesetzgebung. Außerdem sehe ich durch Studiengebühren auch garantiert, dass die Leute, die für ihr Studium bezahlen, auch wirklich studieren und nicht einfach nur den Status und die Vorteile eines Studentendaseins ausnutzen wollen. Ich kann mir sogar vorstellen, dass viele junge Leute schneller studieren, wenn sie dafür zahlen müssen. Also das glaube ich nicht. Viele von uns müssen ja schon jetzt für die Kosten der Lebenshaltung einen Job annehmen. Wenn diese Studenten nun auch noch Gebühren zahlen sollen, dann müssten sie ja noch mehr arbeiten. Und das bedeutet weniger Zeit fürs Studium. Daran erinnere ich mich auch. Wenn man nebenbei jobbt, braucht man für sein Studium länger. Oder im Extremfall hört man auch auf zu studieren und arbeitet nur. Wie sehen Sie beide denn die Lösung, die Gebühren in Form eines Kredits nach vielen Jahren abzahlen zu können? Dieser Kompromiss hört sich doch gut an. Ja, in der Theorie ist das zwar eine faire Sache, aber heute bekommt ja längst nicht jeder nach seinem Studium eine Arbeit. Viele schlagen sich mit unbezahlten Praktika durch, bis sie irgendwann etwas Reguläres finden. Das ist dann eben eine große Belastung, wenn man etwas abbezahlen muss. Die Situation auf dem Arbeitsmarkt ändert sich ja auch wieder. Und durch eine gute Universitätsausbildung ist die Chance doch sehr groß, dass man eine Arbeit findet. Deshalb brauchen wir ja das Geld, um den Studenten diese Ausbildung zu liefern und zu verhindern, dass sie dann arbeitslos sind. Mit einer Arbeit ist das Abbezahlen kein Problem mehr. Ich persönlich kann das nicht mehr so optimistisch sehen. Ich denke mal, früher war das anders. Hätten Sie denn als Studentin ohne Probleme Studiengebühren zahlen können? Das steht hier im Moment nicht zur Diskussion. Aber ich möchte Sie, Herr Western, etwas fragen. Wenn jetzt nur Langzeitstudenten bezahlen müssen, wie würden Sie das beurteilen? Ich denke, das trifft wieder die Falschen. Die meisten Langzeitstudenten, die ich kenne, brauchen so lange, weil sie eben nicht genug Geld haben und auch arbeiten müssen, um zu studieren. Für die würde sich die Situation noch mehr verschlechtern, wenn sie nun auch Studiengebühren zahlen müssten. Ich möchte hier nochmal eine neue Idee anregen. Könnten nicht Studenten und Professoren zusammenarbeiten, um die Regierung davon zu überzeugen, mehr Geld für die Universitäten zu geben? Dann wären doch alle zufrieden. Da könnten Sie recht haben. Was meinen Sie, Herr Western? Natürlich haben wir Studenten schon lange versucht, mit Besetzungen und Streiks auf die schwierige finanzielle Situation an den Unis aufmerksam zu machen. Aber die Professoren halten sich da meist zurück. Ich verspreche Ihnen, dass ich persönlich dafür sorgen werde, dass sich das ändert. Zumindest hier in München. An diesem Punkt ist leider unsere Sendezeit vorbei. Ich möchte mich bei Ihnen beiden, Frau Dr. Meiner und Herr Western, ganz herzlich bedanken. Den Hörerinnen und Hörern wünsche ich noch einen schönen Abend.
Bis zur nächsten Diskussion heute. Ende von Hören Teil 4.